Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Thermomix TM31 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit einem der internen Komponenten hindeuten. Oft sind es abgenutzte Lager oder ein defekter Motor, die diese Geräusche verursachen. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, können ernsthafte Schäden entstehen, die eine kostspielige Reparatur nach sich ziehen. Daher ist es wichtig, schnell zu handeln. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Flachschraubendreher, einen neuen Motor und gegebenenfalls eine Zange. Zuerst musst du den Thermomix vorsichtig öffnen. Achte darauf, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist, bevor du mit der Arbeit beginnst. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Hebe das Gehäuse vorsichtig ab, um die inneren Komponenten sichtbar zu machen. Suche den Motor, der sich in der Mitte des Geräts befindet. Um ihn zu lokalisieren, achte auf die Geräusche, die der Thermomix macht. Wenn du den Motor gefunden hast, schaue nach, ob es sichtbare Schäden gibt oder ob er sich schwerfällig dreht. Um den Motor zu entfernen, löse die Schrauben, die ihn halten, und ziehe ihn vorsichtig heraus. Wenn du Widerstand spürst, überprüfe, ob alle Kabelverbindungen gelöst sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Motor entfernt hast, setze den neuen Motor an die richtige Stelle und befestige ihn mit den Schrauben. Achte darauf, die Schrauben nicht zu fest zu ziehen, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Schließe alle Kabelverbindungen wieder an und überprüfe, ob sie festsitzen. Nachdem alles wieder montiert ist, setze das Gehäuse wieder richtig auf und schraube es fest. Stelle sicher, dass keine Teile übrig geblieben sind und alles gut verschlossen ist. Schließe das Gerät wieder an das Stromnetz an und teste, ob der Thermomix jetzt normal funktioniert. Überprüfe, ob die komischen Geräusche verschwunden sind und ob alles ordnungsgemäß läuft. Wenn du das Problem mit den Geräuschen vermeiden möchtest, kontrolliere regelmäßig den Zustand deines Thermomix und reinige ihn gründlich nach jedem Gebrauch. Achte darauf, dass keine Fremdkörper in das Gerät gelangen und benutze es nur mit den empfohlenen Zutaten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.